Der FC Basel ist endlich wieder mal on fire. Willkommen zum Studio 404 Recap. Weil die Kabine vom FCB abgefackelt ist, haben sie beim FC Aarau müssen Böllen auslehnen. Kennen den Sportgeschäften gibt es im Fall auch Töckeli-Schuhe, Schiibeinschoner und vielleicht sogar endlich mal einen guten Trainer. Währenddessen geht die Stadt Zürich am Stadion auf Vogeljagd, hat die Stadt jetzt ein Taubeneis. Apropos, der Trump hat Beef mit dem Papst, ein Cagefight geht bei diesen alten Knochen nicht mehr, aber sie können sie ja bei einem gnadenlosen Memory-Duell lösen. Der Hockey-Nati-Trainer Fischi hat den Fisch gemacht, weil er Covid-Zertifikat gefälscht hat. Gut, Urkundenfälschung ist halt schon dünnes Eis, gell? Der Bushido überlegt sich, in die Schweiz zu ziehen, oder wie die SVP sagt, es kommen zu viele und es kommen die Falschen. Der Justin Bieber macht eine Karaoke-Show am Coachella, finde ich unfair. Er bekommt 10 Millionen und ich Hausverbot, weil ich das Mic nicht abgeben. Der Coop benennt ihre Eigenmarke Qualität und Prix um. Die Qualität ist weg, aber teuer ist es immer noch. Und nochmal auf Basel, dort sind zwei Pfauen aus dem Tierpark ausgebüxt. Wo ist das Problem? Können ja beim FC Aarau zwei neue auslehnen.